Spint dir der drüber richt, ob's der gut geht oder nit. Drum laaf jetzt schnell in Kirch und zünd der Kerz. Das hier ist das geilste Bassdesign, was es überhaupt jemals gegeben hat. Rickenbacker 4001, made in USA. Juni 1978. 45 Jahre alt, nichts groß dran verändert, außer eine winzige Sache. Ich habe den Lack entfernt auf der Halsrückseite. Rickenbacker war der erste Hersteller, der bei Bässen den durchgehenden Hals eingeführt hat. Wir haben also einen Hals von Kopfplatte bis zum Ende des Korpus. Oben und unten angeleimt sind dann zwei Ahorn-Korpusbacken, das Palisander-Griffbrett. Ringsrum gibt's ein schönes weißes Binding um Hals und Korpus. Walnussstreifen, also das Teil schlechthin. Und immer noch nicht tot zu kriegen. Wer ein bisschen auf individuellen, abgefahrenen Sound steht, der kommt mit so einem Teil durchaus zu seinem individuellen Sound. Rickenbacker 4001, made in USA. Und fleh um mei Erbarmen, so laut wie du nur kannst.